Euch wieder zu sehen. Und ich freue mich auch, euch in echt bald mal wieder zu sehen. Gell? Das ist schon so lange her, wo wir uns nicht mehr gesehen haben im Kidsland. Aber dafür ist die Lola da. Und wenn wir auf 3 zählen, bin ich sicher, dass sie aus dieser Kiste sicher gerade rausgumpelt. Sind ihr dabei zum Zählen? 1, 2, 3. Lola! Oh, sie ist schon wach. Kommst du raus? Nein! Wieso nicht? Ich komme erst raus, wenn es dunkel ist. Aber es ist nicht dunkel, Lola. Es ist Tag, es ist Morgen. Ja, ich weiss. Aber du musst dunkel machen. Wieso muss ich dunkel machen? Dann sehen die Kinder uns ja gar nicht. Mach dunkel, schnell, schnell, schnell! Hä, Lola, wieso muss ich dunkel machen? Ich komme nicht raus. Mach, schnell dunkel! Also muss ich das Licht ablöschen oder was? Ja, schnell! Ich habe eine Überraschung! Oh, sie hat eine Überraschung! Ui, im Dunkeln eine Überraschung. Aber Lola, die Kinder haben Angst im Dunkeln vielleicht? Nein, die haben nicht Angst! Haben die nicht Angst, Kinder im Dunkeln? Ich glaube, Lola hat eine Überraschung für uns in der Parade, wenn wir das Licht anmachen. Okay, wir müssen warten, ich gehe das Licht abmachen und dann ist es ein bisschen dunkel. He? Okay, Achtung. Lola, Achtung! Gleich wird es dunkel! Oh, sehen die Kinder uns noch? Hallo Kinder, seht ihr uns noch? Jetzt, Lola, kommst du jetzt raus, es ist dunkel. Was ist denn in deiner Kiste? Wow, Lola! Das hat ja noch nie so geleuchtet bei dir. Was ist denn das? Ha! Ein Sternenhimmel! Wow! Das leuchtet ja wunderschön, Lola. Gell? Das ist meine Überraschung. Kannst du wieder das Licht anmachen? Marissa, könntest du uns das Licht anmachen? Muss ich nicht noch mal aufstehen? Weißt du, Lola, die Kinder, die wollen uns sehen. Ich weiss nicht, ob sie uns sehen im Dunkeln. Oh, das blendet ja gerade. Sind wir wieder da? Es leuchtet immer noch schön, Lola. Bist denn du wieder gesund? Letzte Woche bist doch du krank gewesen. Ja. Aber die Franzi hat gesagt, ich soll es mir ganz gemütlich machen und mich erholen. Und dann habe ich mir einen Sternenhimmel gemacht in meiner Kiste und habe mich ganz schön erholt mit dem warmen Licht. Weißt du, ich habe es eben gern warm und hell. Das ist so eine gute Idee, Lola, von dir. Wieso habe ich noch nie so eine Idee gehabt, wenn ich krank bin, mir so einen schönen Sternenhimmel zu machen? Dann wird man ganz schnell wieder gesund. Ja. Gell, das war eine Überraschung. Es hat geleuchtet im Dunkeln. Ich habe das fest gern. Das ist cool, Lola. Und weißt du was? Die Lämpchen, die aussehen wie der Sternenhimmel, erinnern mich daran, dass Gott alle Sterne gemacht hat und alle Sterne kennt. Obwohl es so viele sind, kennt er jeden einzelnen Stern. Und es heisst in der Bibel, er kennt auch jeden einzelnen Mensch, jedes einzelne Kind auf der ganzen grossen Welt. Und er hat jedes Kind mega fest gern. Schön, ich weiss das. Darum bin ich jetzt auch wieder gesund geworden. Der Gott weiss, was ich brauche, weil er mich kennt. Ich bin ein Sternli für ihn, das fest leuchtet. Ja, das stimmt. Und jetzt gehst du wieder in deine Sternenhöhle. Ja, wieder dunkel machen. Okay, wenn du drin bist, machen wir wieder dunkel. He? Und ich gebe alle Sterne in deine Kiste, machen wir wieder zu und dann machen wir dunkel. Und ihr Kinder könnt ja das zuhause auch mal ausprobieren. He? Eine Höhle bauen und dann so eine schöne Leuchtkette reinnehmen. Dann leuchtet es ganz schön. Und dann könnt ihr die ganze Familie reinnehmen. Viel Spaß! Tschüss!